In einer modernen Werkstatt sollte eine Staubabsaugung auf keinen Fall fehlen. Die gesundheitlichen Vorteile sind offensichtlich. Der vermutlich meistgekaufte Werkstattsauger Deutschlands ist diese Tonne von Scheppach. Die gibt's auch von anderen Marken. Auch ich habe mir damals so ein Teil geholt und bin im Großen und Ganzen wirklich zufrieden damit. Ein Problem gibt es allerdings und das ist sehr nervig. Das Problem ist, dass der Eingang so montiert ist, dass der eingehende Staub direkt auf den Filter trifft, der dann natürlich auch möglichst viel ansaugt. So setzt sich der Papierfilter sehr schnell zu und muss häufig gewechselt werden. Eingang, Filter, gleiche Höhe, nicht gut. Ich wollte irgendeine Lösung, die den Eingang einfach zur Seite umlenkt. Man hat allerdings sehr, sehr wenig Platz zwischen dem Rand der Tonne und dem Filter. Ein Winkel aus HT-Rohr oder PVC-Rohr zu groß. Also habe ich weiter und weiter gesucht und irgendwann die perfekte Lösung gefunden.